Hallo ihr liebe Leid, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Gothic auf Pelzig. So, die getreue Fackel, die kann jetzt auch hier bleiben. Hat uns hier durch die alte Mine begleitet. Und ich finde, da kann sie jetzt auch hier direkt bei der Feuermagier bleiben. So, Magier sind wir jetzt. Könnten wir mal beim Taurus Hallo sagen, was der dafür hält. Aber ich glaube, der hält nicht sonderlich viel dafür, dass wir Magier sind. Ja, die Rüstung ist leider etwas schlechter, als die Gardiste-Rüstung gewesen wäre. Aber trotz allem, Magiewirke ist trotzdem eine tolle Sache. So. Hallo. Hallo. Nö, jetzt kommt nur noch das. Jetzt kommt auch nicht mehr dieses für Gommes-Gelaber, sondern jetzt kommt nur noch ein Hallo oder sonst was von den Leuten. Und ein Magie zu Ehren kommt von den Magier. Schön. Schön, schön, schön. Gut, dann können wir hier raus und können wieder aufbrechen. Und weiter. Level brauche ich sowieso noch. Ja, das kriegen wir auch nicht so schnell, das Level. Aber wenn ich das nächste Level erreicht habe, kann ich dann auch gleich meinen dritten Rang der Magie lernen. Hallo. Hey Diego. Der kann man immer Mach's noch... gut. Der kann man immer noch beibringen, stärker zu werden. So. Baltaran. Der ist mir eigentlich auch relativ egal. Und hier können wir rum. Ja, ich bin wahrscheinlich der einzigste Magier, den die hier jetzt zu Gesicht kriege, wären die Typer. Ich finde es halt schade, dass man diese Feuerkapuze nicht umlegen kann. Ich finde es aber geil, dass dieser Feuerstoff, dieser rote Stoff, auch mit Leder gestärkt ist. Und die Kapuze hängt dann wahrscheinlich auch über diese nietebeschlagene Leder drüber. Aber schade, dass man die Kapuze nicht aufsetzen können. Das ist doch etwas, was ich leider wirklich etwas bedauere. Aber wir haben jetzt auf jeden Fall die Kraft der Magie. Und dann sollten wir das auch mal verwenden. Ja, ich freue mich auf den ersten Gegner, der das dann abkriegt. Und für Magie haben wir ja auch noch. Moment. Wo ist dann das Rabenkraut? Wo ist es dann? Ne, Nachtschatten. Da ist es doch. Rabenkraut, ja. Mana-Regeneration von 15. Jetzt erstmal wieder das Mana hochgepusht. Das wird wahrscheinlich dann auch für die Mana-Tränke verwendet. So, die Nacht haben wir schön produktiv durchgearbeitet. Und da können wir genauso gut auch hier Richtung Sumpflager wieder gehen. Aber hier haben wir soweit auch alles erlegt. Feuerpfeil ist es halt wirklich so ein klassischer Gammelzauber für den Anfang, genauso wie der Eispfeil. Aber mehr haben wir leider noch nicht in petto. Ich hätte vielleicht ein bisschen mehr sparen sollen. Da hätte ich nämlich gleich den Feuerball raushauen können. Der ist halt richtig geil. Feuerball ist so eine schöne Allzweckwaffe. Und viele von den Gegner, vor allem von den Tiergegner, haben halt noch keine große Magieresistenz, beziehungsweise auch keine große Schutz vor Feuer und Schutz vor Magie, weswegen so Feuerzauber schon ordentlich reizzischen. So. Einen Moment mal ganz kurz. Da bin ich wieder. Sorry, das war jetzt nochmal ein wichtiger Anruf. Vielleicht habt ihr das Vibrieren noch gehört. Aber ja, wenn ich mal Abholdienst und so weiter machen muss, dann werde ich zwischendurch auch mal telefonisch benachrichtigt, wann ich wo zu sein habe. Und dann muss ich halt auch die Leute abholen. Und dementsprechend muss ich jetzt mal kurz cutten für das Gespräch. So, dafür kriegt der jetzt als Zorn von mir erstmal so einen Feuerpfeil in die Fresse geschleudert. Blöder Scavenger. Also du brauchst 2 Zauber eigentlich dafür, was ich normalerweise mit Schwertstoß hinkrieg. Aber es ist Magie. Und ich glaube, je stärker meine Magie ist, desto... Nee, eigentlich ist es nicht wie bei der Stärke. Je stärker mein Mana ist, desto stärker der Zauber. Ist eigentlich auch Quatsch, glaube ich. Ich denke, die Dinger, die machen einfach nur stinknormale, reguläre Schade. Sprich, 30 Schade oder so macht der Feuerpfeil. Und mehr Schade kann der auch nicht machen. Gerade mal gucken, der Feuerpfeil, der braucht doch nur N Mana. Das reißt aber schon relativ viel in mein Budget rein. Ich glaube, der Feuerball, der kostet dann 5. Sicher bin ich mir nur Anime. Aber schauen wir mal. Die kleinere Zauber können wir jetzt hier ja eigentlich auch kaufen. Da haben wir auch die Sumpfzauber noch parat, weil nutzen können wir sie ja alle. So, der Eispfeil kann ich auch ohne Probleme nutzen. Und auch die Heilung kann ich ohne Trara und Pipapo benutzen. Feuerpfeil.
Und so, mein Schwert kann ich auch immer noch benutzen. Also ich bin auch ohne Mana nicht hilflos. Definitiv nicht. Und wenn ich den 4. Kreis der Magie gelernt habe, dann bin ich, glaube ich, auch in der Lage, die hohe Robe des Feuers tragen zu dürfen. Habe ich wenigstens ein bisschen mehr Schutz wieder. So, so. Aber die Feuerrobe bietet halt nicht wirklich viel Schutz. Das ist halt leider wirklich so. Die ist eigentlich gerade mal, was der Schutz vor Feuer und Magie angeht, besser. Und ansonsten hat die genau dieselbe Stats wie die hohe Schattenkluft. Jetzt haben wir 7:11 Uhr. Die Leute stehen allmählich auf. Boah, hein auf zu gehen, sonst muss ich auch noch. Das ist sehr ansteckend. Der Bal Cheddar ist auch noch nicht wach. Bei dem kann ich dann später vorbei, um ein bisschen Magie einzukaufen. Aber erstmal müssen wir mit dem großen Overarsch hier sprechen, mit dem Korkalom. Der will ja auch die Königin-Eier. So. Klettern wir mal hoch. Aber normalerweise müsste er jetzt schon ein bisschen mehr Respekt haben, wenn jetzt so ein Feuermagier einfach vor ihm steht und kein Schatten mehr aus dem alten Lager, die es ja eigentlich schon relativ häufig gibt. Magier sind ja etwas seltener. Was willst du? Am besten Waschzup könnte ich mal brauen. Erstmal krieg ich Crawlerzange. Ich habe Crawlerzangen für dich. Sehr gut. Nimm einige meiner besten Tränke als Belohnung. Und bitteschön. Ich habe Eier einer Crawlerkönigin gefunden. Ich wusste es. Meine Vision war ein Zeichen. Die Eier ihrer Königin enthalten also das starke Sekret. Ausgezeichnet. Damit kann ich ein Elixier brauen, das uns den Kontakt zum Schläfer ermöglicht. Was ist mit der Belohnung? Schön. Ah, ja, richtig. Danke. Ich meine eine Alter. handfeste Belohnung. Na gut, na gut. Was willst du? Ist das ein Geizknorzer? Eine Rune. Heilmittel, Manatrank. Manatrank kriege ich wahrscheinlich nur irgendwelche stinknormale Heiltränke. Hier, bitteschön, ich mag die Rune. Eine Rune. Möge diese Rune hier deinen Weg erleuchten. Ah, was ein Arsch. Was ein Arsch. Wir sehen uns. Möge Was ein Arsch. Ich habe jetzt nur eine Lichtrune gekriegt. So ein mieser Kerl. Was willst du? Ist das ein Geizknorzer? Kann nun die Anrufung des Schläfers beginnen? Nein, es ist mir noch nicht gelungen, eine Methode zu entwickeln, den Fokus aufzuladen. Uns fehlt das alte Wissen über diese Artefakte. Heißt das, es war vergebens, die Eier zu holen? Nein, hör mir zu. Es gibt einen Almanach, in dem das steht, was wir wissen müssen. Wir haben dieses Buch dem Feuermagier Choristo aus dem alten Lager abgekauft. Allerdings ist es beim Transport vom alten Lager hierher geraubt worden. Ich hatte Talas, einen Novizen, damit beauftragt, das Buch zu mir zu bringen, aber er wurde überfallen. Er hat mich enttäuscht, aber ich habe ihm noch eine Chance gegeben. Er hat nun den Auftrag, den gestohlenen Almanach zurückzuholen. Sprich mit ihm. Er wird alle Hilfe brauchen, die er bekommen kann. Okay. Alter, wie er für die Gosch aufholt, der Widerling. Wo finde ich Talas? Er versucht, auf dem Vorplatz des Tempelbergs Leute zu finden, die ihm helfen. Nach wie vor die Fresse so aufgerissen. Igitt. Wer hat den Almanach gestohlen? Talas hat berichtet, dass er von schwarzen Goblins überfallen wurde. Merkwürdig, aber nicht unmöglich. Ja, die kennen wir ja noch, die auf dem Weg vom alten Lager und im Sumpflager lauern. Was ist für mich drin? Habe ich nicht schon mehr als einmal meine Großzügigkeit bewiesen? Nicht Du wirst wirklich. angemessen entlohnt werden. Hauptsache nur die Fresse aufgerissen, du ekliger Typ. Wir sehen uns. Möge Bla bla bla. Ach, ist das ein ekliger Typ. Geizknorzer over 3. Oh Mann. Was denn müssen wir jetzt sowas machen? Das gefällt mir gar nicht. Aber na gut. Was sein muss, muss halt leider sein. Das kotzt mich jetzt echt an. Ich wollte Rune und er gibt mir die schwächste und erbärmlichste Rune, die es gibt. Ah, okay. Dann muss ich halt die richtige Rune beim Bal Cheddar kaufen. Da hat sich jetzt auch den Bogen anscheinend ausgerüstet, den ich ihm verkauft habe. Alter, haben die jetzt alle die Fresse auf, die Typen? So, bitteschön. Ich möchte Schriften über Magie erwerben. Die haben jetzt alle anscheinend die Gosch aufgerobbt. So, hat er überhaupt noch irgendwelche Rune für mich? Tatsächlich. Er hat auf Stufe 2 die Windfaust. Maximal 3 Mana.
Und 30 Schadenspunkte macht's insgesamt. Windfaust hätte er nochmal. Licht und Heilung haben wir aber schon. Die gelbe Rune zeigen einfach, dass die neutrale Zauber sind. Die blaue gehören zu der Wassermagier. Und die rote gehören zu der Feuermagier. Okay. Na gut, hast du noch irgendwelche andere tolle Sache? Ring der Erzhaut, ja, das wäre natürlich geil gewesen. Verteidigung, bla bla bla. Ich denke, da haben wir eigentlich soweit das Beste, was wir kriegen könnten. Gut, dann kriegst du halt diese unsägliche Lichtrune, die der Korkalom mir noch gegeben hat. Der elende Geizknotzer. Das kriegen wir noch nicht. Dann kriegst du noch den Ring der Gewandtheit. Noch einer. Du kriegst auch noch einen Flammenschutzring. Und einen Eisenhautring. Und dann haben wir noch 10 Erz übrig. Gucken wir mal, dass wir noch was für 15 rauskriegen. So, 1, 2, 3, perfekt. So, wunderbar. Also die haben jetzt allesamt anscheinend Maulsperre, wie es aussieht. Dann kann ich mir jetzt auch nochmal den Zauber Windfaust reinzischen. So, Stufe 7. Langsam, langsam, du hast gewonnen. Okay, so gut. Alter, nicht gleich durchdrehe, Leute. So. Okay, das ist der einzigste Sumpfzauber, den ich hier wirklich kaufen kann, beziehungsweise der einzigste Schläferzauber. Dann ist dem halt so. Aber Windfaust ist jetzt auch nicht unbedingt der stärkste Zauber. Ich meine, der macht genauso viel Schaden, wie das jetzt ein Feuerpfeil macht. Gerade mal gucken. Der macht halt, ja, Mana-Kosten maximal 3, Wirbelschaden pro Mana 10, also 30 insgesamt. Und der macht genauso 30 Feuerschaden und der macht genauso... der macht... Eispfeil macht 20 Magieschaden sogar, nur der ist sogar schwächer. Okay, der Eisblock, der macht dann 50 Schaden. Und der Feuerball pro Mana maximal 5. Ja, der macht schon ordentlich Schaden. Also der Feuerball ist schon einer von den besten Zauber, die wir hier so kriegen können. Okay, Talas. Irgendwo hier auf dem Tempelplatz muss er rumstehen, der Hansel. Hoffentlich hat er nicht irgendwo die Gosch aufgerobbt. Da ist er. So. Hauptsache mal erstmal Kiffer, bevor es losgeht, ne? Seine räudige Stachelkeule, die er da hat. So, bitteschön. Du bist Talas, der überfallen wurde. Lass mich in Ruhe, ich will nicht darüber reden. Na, das solltest du aber. Ich kann dir helfen, den Almanach zurückzubringen. Wirklich? Goblins haben mich überfallen und jetzt soll ich wieder zu ihnen gehen und das Buch zurückbringen. Ich mache dir einen Vorschlag. Ich zeige dir den Weg zum Almanach und du holst ihn zurück. Ja, komm. Gib mir 50 Erz und ich bin dabei. Was? Du beraubst mich? Nun gut. Sag mir Bescheid, wenn du soweit bist. Jupp, kann losgehen. Ich bin bereit, wir können losgehen. In Ordnung. Folge mir. Ah, jo. Aber nur, weil du so erbärmlich bist. Sehr gut, sehr gut. Dann geh mal. Und wir können uns so denken, wo der Weg ist. Ich hab's euch ja schon mal gezeigt. Von daher. Das ist kein großes Problem. Wir haben jetzt nur ein bisschen weniger Schutz vor Waffe als vorher. Und dafür habe ich halt wirklich nochmal in Magie investiert, indem ich mal Mana erhöht habe. Aber das sollte jetzt auch kein Thema sein. Der Typ ist jetzt nicht besonders stark. Und der ist eigentlich eher hinderlich, als dass er jetzt nützt. Weil die schwarze Goblins, die können mal locker und ohne Probleme durchbrechen. Die sind echt nicht das Problem. Aber der Korkalom, der geht mir echt auf das Senkel. Der geht mir total auf die Kletz. Weil alle anderen sind sehr großzügig mit ihrer Belohnung. Und der alte Knauserzausel denkt, er wäre wirklich großzügig, wenn er so Gammeldinger verleiht. Genauso wie 50 Erz als Belohnung, dafür, dass ich einen Fokus hier von der Meeresklippe besorgt habe. Ich glaube, es hackt. Das war seine großzügige Belohnung. So, dann joggen wir mal an seiner Seite. Gymnastik am Morgen vertreibt Kummer und Sorgen und so. Dann können wir ja ein bisschen joggen hier. Ach ja. Ich finde es auch geil, wie das animiert ist, wie die rennen. Gerade bei der Robe sieht es richtig dämlich aus mit der Beinanimation. Hat aber was Hypnotisierendes, fast schon wie so Lavalampe. So, dann geht mal voran wieder.
So. Bisschen rumgeschwankt von dem Starkbier, was ich noch getrunken habe. Aber auf leerem Magen habe ich es ja wenigstens nicht gesoffen. Ich halte mich jetzt zwischendurch auch durch Nahrung. So, Typ. Hinter dieser Brücke ist die Höhle dieser verdammten kleinen Biester. Pass auf dich auf. Du kommst nicht mit? Ich werde hier auf dich warten und unseren Rückzug decken. Okay, Feigling. Machen wir das so. Du wärst mir eh nur im Weg. So. Dann probieren wir doch mal den Zauber Windfaust auch gleich mal aus. So, weggehaucht. So. Also mit Magie sind die tatsächlich wesentlich lästiger zu besiegen, merke ich. Du reichst, wenn ich einfach nur drauf knüppel. Jetzt wisst ihr wahrscheinlich ja, warum ich ein bisschen in Kampf reingeskillt habe. Da kommt schon der nächste Quack. Komm her, du Quack. So. Jetzt werden wir über die Rieb gezogen und dann liegt der ach. Also das ist ohne Magie wesentlich unproblematischer. Von daher machen wir das auch so. So. Bis dort hier bin ich ja nicht vorgedrungen. Das heißt, hier geht es jetzt normal rein. Also irgendwie knottern die doch was ich hier. Ein bisschen Nachtschatten gibt es ja auch noch. Hallo Quaquox. Die tanzen hier durch die Gegend und ich schlacht sie auch einfach mal ab. Eigentlich schon recht asozial, wenn man das mal bedenkt. Die hocken nur da in ihrer Höhle und tanzen einfach nur und freuen sich, dass sie da am Leben sind und freuen sich ihres Lebens. Und ich komme da rein und schnetzel die drei einfach nieder. Eigentlich schon recht grausam. Okay. Und der verteidigt auch hier nur die Essenshöhle, wo ein Höllepilz und ein Trank sind. Hauptsache Ammo abgemurkst. Was für ein Trank war es dann? Gerade mal gucken, was es für einer war. Ja, irgendein stinknormaler Heiltrank wird es gewesen sein. Und weiter geht's im Geschäft. Ah, da waren die drei Tanzende. Und da komme ich. Und da tanzen auch noch welche rum. Also eigentlich sind die ja friedlich hier. Aber ich reiz die offensichtlich durch meine Anwesenheit. Oh, dann habe ich jetzt mit M-Schlag niedergemacht. Ey. Hör auf. Eigentlich ist es echt fies, hier den ganzen Goblin-Clan auszurotten. Oh. So. Ich meine, ach, Goblins haben Gefühle. So. Ach Gott, die arme Viecher. So. Und so. Und wie sieht's dann du aus? Oh, sind immer noch welche übrig. Oh, dann habe ich mit M-Schlag wieder gekrittet. Also eigentlich will ich mir ja die Chance geben, dass sie aufgeben dürfen. Aber die kämpfen ja echt leider bis zum letzten Mann. Normalerweise hätte ich eine Axt, also Jungs, ihr müsst nicht kämpfen. Ich will euch eigentlich nichts tun, aber wenn ihr mir in dem Weg steht, dann gehe ich ach so an den Almanach dran. Also ich krieg den so oder so. Aber wenn die jetzt hier wirklich stunk machen, das tut mir ja echt leid um die Viecher. Okay. Hier haben wir noch Pfeil, eine Spruchrolle, Fackel, ein Erzbrocke, noch ein Pfeil, Streitkolben, ein Trank und 2 Bierler. So, dann gucken wir doch gerade mal rein. Ja, Tränke sind nichts Besonderes. Die Spruchrolle vielleicht. Ja, irgendwas Popliches wird schon gewesen sein. Na gut. Die können wir einfach so aufmachen. Und da können wir jetzt, ach ja, in 10er Schritte vorgehen. Vielen Dank nochmal, Flash. Das war ein sehr hilfreicher Rat. Und die können wir auch einfach so knackern. Dietrich, Bier und Almanach. Dieses uralte Zauberbuch enthält eine Reihe magischer Formeln, die sich alle auf die Verwendung sogenannter Fokussteine beziehen. Und das sind die Magier einfach so rausgeben? Also wenn, dann hätte ich das nur als Abschrift rausgeben, um mal ehrlich zu sein. Woher haben wir es dann? Almanach. Lesen wir doch mal ein bisschen drin. Kapitel 23. Die gebündelte Macht.
Die im Inneren des Steins ruhende und ständig wachsende Kraft wird durch die Worte des Magiers freigesetzt, beständig oder aus einem Schlag. Das liegt alleine in seinem Ermessen. Zugleich wird der Fokus jedoch frei von der Macht, er ist nunmehr eine leere Hülle. Die Worte der Macht, um die in einem Fokus aufbewahrte Energie freizulassen, sind vielen Künstlern der arkanen Kraft zugänglich. Auch ein neues Artefakt mit Energie zu füllen, ist mehr magische Gepflogenheit geworden, denn ein Geheimnis der Wissenden. Doch einen gebrauchten Fokusstein wieder erneut aufzuladen, verstehen nur Auserwählte. Diese Formel aus uralten Tagen dient als Zeichen der hohen Gabe. So dann, Wissender, öffne dein Geist für die Worte alter Macht. Okay. Gut. Das hätten wir dann auch besorgt. Und es muss dann Korkalom aus Pfriemler, dass der sein Ritual durchführen kann. Dann hätten wir die Goblin-Höhle ach so weit abgestaubt. Und ich würde sagen, ihr liebe Leute, durch der A-Ruf von wegen abhole und so weiter, den ich gekriegt habe, deswegen ich habe cutten müssen, würde ich tatsächlich sagen, dass ich jetzt heute mal ein bisschen frühzeitiger hier mein Cut setze, weil ich jetzt wirklich auch gleich los muss. Und wir sehen uns dann morgen wieder zur Let's Play Gothic auf Pelzig, wo wir dann wirklich nochmal zum Sumpflager damit gehen. Mit dem Fokus, mit dem Almanach und was wir sonst noch alles haben. Also machen's gut und bis morgen dann wieder. Sorry, dass es heute ein bisschen kürzer ist. Ayan Yankee.